Suratul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ. Das Hamza und das Ain im Wort A'udhu sollten aus ihren Lautbildungen ausgesprochen werden. Das heißt vom oberen Kehlkopf das Hamza. Das Ain sollte aus dem mittleren Kehlkopf ausgesprochen werden und beide Buchstaben sollten eine Sekunde gedehnt werden. Das Waw wird 2 Harakat verlängert. Beim Aussprechen des Waw ertönt der Klang von zwischen den beiden Lippen. Die Lippen nehmen die Form eines Kreises an. Das Dal wird ausgesprochen, indem die Zungenspitze die Spitze der oberen Schneidezähne berührt. Das Wort A'udhu sollte nicht wie Auzu ausgesprochen werden, also A'udhu, A'udhu und nicht Auzu. Billahi. Die Lautbildung des Ba folgt, nachdem sich die Innenseite der oberen und unteren Lippe verschließen. Das Kasra vom Ba wird nur eine Sekunde gedehnt. Die Lautbildung des Lam entsteht aus dem vorderen Zungenrand und dem oberen Gaumen. Der Begriff Allah sollte sanft ausgesprochen werden. Das heißt Billahi, Billahi und nicht Billahi. Minna. Das Mim und das Nun werden nicht mehr als eine Sekunde gedehnt. Die Lautbildung des Mim folgt nach dem Zusammentreffen der Lippen. Ash-Shaytani. Das Alif und das Lam im Wort Ash-Shaytan werden nicht ausgesprochen. Das Wort Shaytan sollte nicht wie Shaytuan ausgesprochen werden. Das Ta wird ausgesprochen, indem die Zungenspitze den mittleren Zahndamm berührt. Ar-Rajim. Das Alif und das Lam im Wort Ar-Rajim werden nicht ausgesprochen. Das Ja im Wort Ar-Rajim wird 3 bis 5 Harakat verlängert. Die Lautbildung des Ja entsteht zwischen dem oberen Gaumen und dem Zungenblatt. Minash Shaytanir Rajim und nicht Minash Shaytanir Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi. Beim Aussprechen des Ba und des Mim öffnet sich der Mund und der Ton neigt sich zum Buchstaben I. Die beiden Buchstaben werden nicht gedehnt und sie sollten nicht wie Bi und Mi ausgesprochen werden. Der Begriff Allah sollte sanft ausgesprochen werden, da der vorherige Buchstabe ein Kasra besitzt. Das H sollte nicht wie Ha ausgesprochen werden, das heißt vom vorderen Kehlkopf. Ar-Rahman. Das Alif und Lam im Wort Ar-Rahman werden nicht ausgesprochen, außer es steht am Satzanfang. Das H sollte aus dem mittleren Kehlkopf ausgesprochen werden. Ar-Rahim. Das Alif und das Lam im Wort Ar-Rahim werden nicht ausgesprochen. Das Nun vom Wort Ar-Rahman wird mit dem Ra des Wortes Ar-Rahim verschmolzen. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdu. Das Alif und das Lam im Wort Alhamdu werden ausgesprochen, da es am Satzanfang steht. Das Lam und das Mim werden absolut nicht gedehnt. Das Dhamma über dem Buchstaben Dal wird nur eine Sekunde gedehnt. Lillahi. Das Lam im Wort Lillahi wird sanft ausgesprochen und das H soll nicht wie Ha ausgesprochen werden.
Rabbi. Das Ra im Wort Rabbi wird unsanft ausgesprochen und das Fatha auf dem Ra wird nur eine Sekunde gedehnt. Das Ra soll aus seiner Lautbildung ausgesprochen werden. Das Ba soll betont und nur eine Sekunde gedehnt werden. Al-Alamin. Das Alif im Wort Al-Alamin wird nicht ausgesprochen und das Lam nennt sich Mondbuchstabe. Das Ain soll aus seiner Lautbildung ausgesprochen werden. Der Dehnungsbuchstabe Ja soll 3 bis 5 Sekunden gedehnt werden. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman. Das Lam im Wort Ar-Rahman wird nicht ausgesprochen und das Ha sollte aus dem mittleren Kehlkopf ausgesprochen werden. Das Lam im Wort Ar-Rahman nennt sich Lam Shamsi und ist frei von Animierungszeichen. Das senkrechte Alif wird 2 Sekunden gedehnt. Ar-Rahim. Das Alif und Lam im Wort Ar-Rahim werden nicht ausgesprochen. Das Nun von Ar-Rahman wird mit dem Ra des Wortes Ar-Rahim verschmolzen. Der Dehnungsbuchstabe Ja wird 3 bis 5 Sekunden gedehnt. Das Ra wird unsanft ausgesprochen und soll von seiner Lautbildung ausgesprochen werden. Maliki Yawmiddin. Maliki. Das Lam und Kaf im Wort Maliki werden nur eine Sekunde gedehnt und das senkrechte Alif auf dem Mim wird 2 Sekunden verlängert. Das Kaf wird ausgesprochen, indem die Zungenwurzel mit dem weichen Gaumen in Berührung kommt. Yawmi. Das Mim im Wort Yawmi wird mit dem Dal des nächsten Wortes Ad-Din verschmolzen. Ad-Din. Das Ja im Wort Ad-Din wird 3 bis 5 Harakat verlängert. Das Alif und das Lam werden nicht ausgesprochen, da davor ein Wort vorkommt. Dieses Lam heißt Lam Shamsi. Die Lautbildung des Buchstaben Nun entsteht aus dem vorderen Zungenrand und dem oberen Gaumen. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka. Das Ja im Wort Iyyaka sollte betont werden und das Fatha vom Kaf wird nur eine Sekunde verlängert. Das Kaf soll nicht wie Qaf ausgesprochen werden. Na'budu. Das Dhamma über dem Ba und dem Dal im Wort Na'budu wird absolut nicht mehr als eine Sekunde verlängert. Das Ain soll aus seiner Lautbildung ausgesprochen werden, das heißt vom mittleren Kehlkopf. Wa iyyaka. Das Fatha vom Waw im Wort Wa iyyaka wird nur eine Sekunde verlängert und die Lautbildung des Ja sollte beachtet werden. Nasta'in. Das Fatha vom Nun und Ta im Wort Nasta'in wird nur eine Sekunde gedehnt. Ihdina as-siratal mustaqim. Ihdina. Das H sollte sanft ausgesprochen werden und nicht wie das H. Das Alif am Ende des Wortes Ihdina wird nicht ausgesprochen. As-Sirata. Das Alif und das Lam im Wort As-Sirata werden nicht ausgesprochen. Das Sad und Ta sollten sanft ausgesprochen werden. Der Ton des Sad entsteht von zwischen dem Zungenrand und den oberen und unteren Zähnen. Das Ta wird ausgesprochen, indem der Zungenrand mit den oberen Schneidezähnen in Berührung kommt. Al-Mustaqim. Das Alif im Wort Al-Mustaqim wird nicht ausgesprochen. Das Qaf wird unsanft ausgesprochen und nicht wie das Kaf. Das Qaf wird ausgesprochen,
indem die Zungenwurzel mit dem weichen Gaumen in Berührung kommt. صراط الذين أنعمت عليهم. Sirata. Das Sad und Ta im Wort Sirata werden unsanft ausgesprochen. Alladhina. Das Ja im Wort Alladhina wird 2 Harakat verlängert. An'amta. Das Nun und Mim im Wort An'amta werden unter keinen Umständen verlängert. Alayhim. Das H im Wort Alayhim wird nur 1 Sekunde verlängert und es sollte nicht wie H ausgesprochen werden. Also Alayhim, Alayhim und nicht Alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ghairi. Im Wort Ghairi wird das Rein unsanft ausgesprochen. Al-Maghdubi. Das Dad im Wort Al-Maghdubi wird unsanft ausgesprochen. Das Rein soll aus seiner Lautbildung ausgesprochen werden. Alayhim. Das Rein im Wort Alayhim soll unsanft ausgesprochen werden. Waladhdallin. Das Dad im Wort Ad-Dallin soll aus seiner Lautbildung ausgesprochen werden. Das Dad sollte nicht wie Dal ausgesprochen werden. Das heißt, Waladhdallin und nicht Waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.